Wenn du wissen wieso ich so schwitze und du gerne einen Tipp hättest für eine Wanderung, dann ist das glaube ich jetzt etwas für dich. Ich bin hier im Golden Pio, das ist der Pass zwischen Wattland und Bern, auf einem kleinen Stellplatz hier unten bei einem See, eine wunderschöne Abend hier heute. Morgen geht es auf eine Wanderung, über ein paar kleine Pässe, die ich gehe, etwa 3-3,5 Stunden rechne ich und komme auf jeden Fall immer wieder von Bern ins Wattland zurück. Und das Wetter, wie es aussieht, möchte mitmachen, also ich freue mich, noch einen Kaffee zu trinken oder gleich mal unteren, damit ich morgen fein bin. Und ich habe jetzt ganz viel Mücken, also ich glaube, ich verziehe mich hier mal. Ja, ja, ja. So, ich glaube, nicht nur mehr macht das Heiz, als die Kälber. Wir sind kurz vor dem ersten Pass und hier hat es schöne Schattenplätze. Wir sind kurz vor dem ersten Pass, dass ich die Kälber von Bern habe. Wir sind kurz vor dem ersten Pass, ich habe jetzt versucht, die Kälber zu fühlen. Ich habe die Kälber von Bern, aber ich war ein paar Hoffnung, verloren in der Endless Höhe, in der Leibung des Höhe. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 There was no second chances, like dominoes, my life got really scattered, you couldn't keep the doors shut, and now the frostbite's creeping in, cause I've been stone cold, since you left me here, so come home, why won't you reappear, things that I said came out totally wrong, can't speak of the truth. I am here in a Watland-Tale in, I believe, here down here, down here, down here, down here, down here, I'm not sure if you should look at the card, and here up here is a golden Eisenau, so that's the sky of Diableray, I was not yet here yet, even not winter, it's sad, maybe I can get this back, but now I'm going up here, it looks wonderful, just a nice astuce, it's just a really hot and I see no longer there. Wieder ein Break. Aber los gehts! But I can't seem to take the lead How could I know There was no second chances Like Dominoes My life got really scattered Still Find myself hoping That you'll find your way back to me Cause I've been stone cold Since you left me here So come home Wenn dir der Film gefällt Dann freue ich mich für einen Daumen nach oben Und wenn du noch mehr Wunderland erlebst Dann abonniere doch den Kanal Und wir sehen uns bald wieder